Das da oben können wir, wo da raus schaut, das können wir eigentlich durch normales Holz ersetzen. Ausser das da. Einfach nicht, das gehört ja zu der Decke. Ja. Das ist ja im Haus rein. Axt habe ich noch. Das kommt alles raus. Jetzt sind wir noch Holz hier. So. Den das noch ne? Oh, wie mache ich jetzt das da? Dann kommt das da noch hier. Das ist ein schöner Balkon. So, ich glaube noch 4 brauchen wir. Ja, voll. So, da ist jetzt mal gut. Ah, auf der. Aha, jetzt weiss ich, was du für ein Problem hast mit dem Verschwinden. Ah, nein, voll, das ist ja, du hast dann mit dem Ding gehabt, mit den Treppen, oder? Mit der. Ja. Ich habe gemeint, du hast wollen, eine Fackel an die Hinterseite von der Stege ansetzen, weil das geht nämlich nicht, habe ich jetzt gerade gemerkt. Ja schon. Wirklich? Ja. Bin ich merken. Mhm. Ah Mann, jetzt muss ich muss ich glaube noch einen Halfstone. Komm da mal schnell aufs Dach hoch. Ist da jetzt noch ein bereit? Warte, ich soll aufs Dach hochkommen. Ja. Na warte, mach noch schnell einen Halfstone. Ein Halfstone vom Holz. Kein Druckbutton. Es gibt aber gerade 6 Holzstufen. Ja, dann machst du ja. Nein, Half. Ja, da gibt es halt 6, machst du einfach. Wie geht's da? Was soll ich da drauf machen? Weil da laufen sie zusammen, da laufen sie zusammen. Und da, und was soll ich da drauf machen? Da ist eben gerade so ein Eckpunkt. Da gibt's so einen. Ja, eben. Gut, dann ist jetzt fertig. Dann können wir jetzt runtergumpen. Oh, ouch. Jetzt bin ich auf der falschen Seite runter. Ja, logisch bist du auf der falschen Seite runter. Was hast du gemeint? Ah, du dummer Scheisshund. Glas können wir noch mitnehmen. Ich habe das Gefühl, ich sollte da die Stege vielleicht noch einmitten. Aha, nein, voll nicht, das ist gut so. So. Das ist ein very nice Balkon, ja. Ist gut. Mhm. Da in der Mitte können wir auch noch rausnehmen. Und hier noch Holz ersetzen. Das sieht man einfach von unten. Ja, ich weiss, aber wir haben ja sowieso immer die Decke aus normalem Holz. Stimmt. Oh nein. Jetzt könnte man da die einzelnen Räume da noch ein bisschen abtrennen. Oh, was habe ich jetzt gemacht? Glas kaputt. Nochmal. Ich weiss, das sind Verschwenderinnen. Wo ist die Mini-Grasblöcke da? Mini-Grasblöcke? Wo sind meine Grasblöcke? Ich brauche mein Gras. Okay, wohl nicht. Das können wir eigentlich da hinten machen. Nein, mach das mit normalem Holz, mit dem Holz dort. Warte mal. Mit welchem? Mit dem Holz, das ich jetzt da gerade in der Hand habe. Also weißt du, so, der Eingang da. Es gibt ja nochmal ein Zimmer, oder? Da oben können wir dann noch unsere Kiste deponieren. Aha. Ja, aber musst oben noch... Ah nein, oben machen wir so einen an. Ja, machen wir. Das ist geil. Jetzt können wir da oben noch ein bisschen Fackeln tun. Scheiße, jetzt ist der Raum nur vier tief und nicht, wir sollten den fünf tief machen. Warum? Damit wir zwei Doppelkisten an Ah, das ist doch gleich. Wir können ja Nein, noch eine das ist nicht Einzelkiste an. Doch. Wir Das ist können ja noch eine aber Einzelkiste anstellen. Eine Okay, Einzelkiste. da passt's. Willst du hinten durch zumachen? Aha, weil da kann man eh keine Kiste anstellen. So. So. Jetzt muss auch noch Licht haben. Dann machen wir da mal noch zwei Druckplatten. So. So. Mach sie oben an, gut? Ja. Jetzt brauchen wir nochmal. Wie viele Türen brauchen wir? Vier. Willst du dort die Türen machen? Ah nein, das Nein, können wir eigentlich auch. lassen, stimmt. Ist irgendwie scheisse. Ja, das können wir lassen. Da würde ich es lassen. Also, dann sind wir jetzt fertig, dann machen wir jetzt eine Aufnahmepause. He? Ich denke so, oder? Ja. Also ja, das wäre die erste Aufnahme gewesen. Ich weiss jetzt nicht, vielleicht irgendwie 8 oder 7. Folge. Ja. Ja, wir probieren eure Kommentare, wenn es welche hat, werden wir probieren wir zu berücksichtigen, wenn es geht. Ja, wie gesagt, liken, abonnieren, wenn es euch gefallen hat. Auch sonst natürlich, nein. Ja, wir hoffen, es hat euch gefallen. Ja. Wenn es nicht gefallen hat. Ja, eben, dann wären wir froh über Begründungen, damit wir wissen, was wir das nächste Mal besser machen können. Genau. Zum Beispiel da Fackeln setzen. Ja, das hat jetzt noch gefehlt. Ja, das hat gefehlt. Oder warte, also, da oben noch eine. Ja. Also, dann bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Ciao, ciao. Ja, hallo und herzlich willkommen zurück da bei Let's Play Minecraft Bukkit Server. Auf Schweizerdeutsch! Ja, genau. Wo sind wir als letztes Mal stehen geblieben? Wir gehen jetzt jedenfalls zuerst mal in den Server rein. Genau, Ah, du hockst drin, ich würde sagen, wir gehen zuerst pennen. Genau. Wow, was macht er denn? Ey, wieso kann ich gar nicht... Was ist los? So, jetzt läuft's. Gut. Ah, ich habe gerade irgendwie da ein bisschen... Keine Ahnung. Es ist wieder Morgen. Was haben wir das letzte Mal gemacht? Wir sind doch da irgendwo... Das Dach haben wir gedeckt. Genau. Und da oben kommen noch Kisten rein. Ja, voll. Aber warte jetzt mal da. Da bringen wir nie keine Doppelkiste. Ich nehme das dann nochmal schnell raus. Ja, mach das. Sorry, das muss jetzt einfach sein. Ich kann da ein bisschen Zombie abmetzeln. Ja, noch zur Info, dass wir nehmen jetzt mit ein bisschen vorproduzieren, weil wir haben nächste Woche nicht so viel Zeit. Es ist eigentlich jetzt erst die zweite Bukkit-Server-Folge draussen. Das heisst, wir können eure Kommentare können wir halt bis etwa Folge 6 oder so oder Folge 7 da nicht berücksichtigen. Wow, Creeper. Es tut uns sehr leid. Also, ja. Eigentlich schon. Ich hoffe, das ist nicht so schlimm. Aber eben, das gibt es halt da, wenn man ein bisschen vorproduzieren muss. Das zu dem. Oh, das Haus sieht einfach geil aus. Schon? Also ich finde. Aber wir könnten eigentlich... Theoretisch könnte man da noch also weißt du, so verkehrte Stege unten ran tun. Ja, jedenfalls ja. Bei denen da aussen. Und genau Holz sammeln wir mir noch. Ja, voll. Was mache ich da? Ich mache da gerade noch ein paar Kisten. Wenn ich Holz hätte. Genau, einer hat da noch... Der Claude hat da bei so einer Minecraft-Folge im Bukkit-Server, da hat er unten angeschrieben, dass wir den Timber-Mod hier tun, aber ich glaube, das funktioniert nicht. Also ich weiss jedenfalls nicht wie, und wenn es jemand wüsste, wie wir das machen würden, dann wären wir darum sehr froh, weil das würde uns ja ziemlich große Zeit sparen, wo wir dann etwas anderes als Holzfällen würden machen. Ja, aber wir haben das Plugin ein bisschen gesucht und bis jetzt noch nicht wirklich viel gefunden. Nicht wirklich. Ich hole jetzt da noch ein bisschen Birken ab, die können wir auch brauchen. Ah, wir haben anders viele Mammutbäume da. Aber es ist eigentlich schon noch geil, das sieht dann so aus wie eine richtige Allee. Ja, soll ich du? Im Fall. Ja, soll ich du? Das ist das Skelett. Ah, das ist schon gut, wenn man da wieder mal so normal starkes Skelett hat, weil die da in meinem Let's Play Tropicraft, die sind extrem schlecht gewesen. Das ist ja nicht normal, wie schlecht das die sind.